أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurden einige Ereignisse bezüglich der Vorbereitung für die Schlacht gegen die Ungläubigen aus Mekka berichtet. Die weiteren Details sind folgendermaßen. Es gab eine Person mit dem Namen Umayya bin Khalf und eine zweite Person mit dem Namen Abu Lahab. Sie haben gezögert, sich für die Schlacht vorzubereiten. Dazu heißt es in den Ausführungen: Die Oberhäupter der Quraysh hatten das Ziel, jede Person für diese Schlacht zu bewegen. Jedoch war Umayya bin Khalf abgeneigt. Ein Oberhaupt von Mekka, Uqba bin Abu Mu'ayt, ging zu Umayya. Er brachte ihm ein Parfüm und etwas, wodurch Rauch hervorkam, und er sagte: O Abu Lala, O Abu Lahab, nimm du diesen Duft von Frauen, denn du gehörst auch zu den Frauen, da du nicht zum Krieg mitgehst. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Abu Jahal ging zu Umayya und sagte zu ihm: Du bist einer der Oberhäupter und eine geehrte Person unter den Mekkanern. Wenn die Leute dich sehen, dass du dich vom Krieg fernhältst, dann werden diese sich auch vom Krieg zurückbewegen. Daher solltest du auf jeden Fall mit uns losziehen. Sei es für eine Reise von 1 bis 2 Tagen, und danach kannst du zurückkehren. Umayya fürchtete sich deshalb, zur Schlacht zu ziehen, da der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, bereits eine Prophezeiung über seinen Tod gegeben hatte. Er selbst hatte auch die Kenntnis über die Prophezeiung. In Bukhari ist eine Überlieferung von Abdullah bin Maas von Abdullah bin Masud erwähnt. Hazrat Sa'ad bin Mu'ad ist für die Umrah losgezogen und traf Umayya bin Khalf. Beide kannten sich aus der Vergangenheit. Es war die Gewohnheit von Umayya, dass wann immer er nach Syrien ging und Medina überquerte, übernachtete er bei Hazrat Sa'ad. Umayya sagte zu Hazrat Sa'ad, dass er noch warten soll. Er, Hazrat Sa'ad, wollte die Umrah vollziehen. Jedoch sagte Umayya, dass er noch warten soll. Wenn die Mittagszeit beginnt und die Menschen sich verstreuen, sollte er das Tawaf vollziehen. Diese Vorsichtsmaßnahme wurde aufgrund der Gegnerschaft gegenüber den Muslimen getroffen. Als nun in der Mittagszeit Hazrat Sa'ad das Tawaf vollzog, sah er Abu Jahal. Abu Jahal fragte, wer denn gerade die Umrundung der Kaaba vollzieht. Hazrat Sa'ad sagte: Ich bin Sa'ad. Abu Jahal sprach: Wirst du die Umrundung der Kaaba in Frieden vollziehen, obwohl du den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, und seinen Gefährten Schutz gewährt hast? Hazrat Sa'ad antwortete: Ja. Hiernach kam es zu einem Wortgefecht. Also Abu Jahal hat ihn herausgefordert, wie er denn hier das Tawaf vollziehen könne. Er sei derjenige,
der den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, Schutz gewährt hat. Hazrat Sa'ad entgegnete, dass er gewiss den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, Obhut und Schutz gewährt hat und darüber hinaus er auch das Tawaf vollziehen wird. Danach folgte ein Wortgefecht. Umayya sprach zu Hazrat Sa'ad, O Sa'ad, sei nicht laut gegenüber Abul Hakam. Dies war die Kunya von Abu Jahal. Er ist der Oberhaupt der Ahle Wadi. Hazrat Sa'ad sagte, bei Gott, wenn du mich danach hinderst, das Tawaf von Allahs Haus zu vollziehen, dann werde ich ein größeres Hindernis darstellen, und zwar jenes, ich werde euren Handelsweg nach Syrien, der über Medina führt, blockieren. Hazrat Abdullah bin Masud sagte, dass Umayya zu Sa'ad immer wieder sagte, dass er seine Stimme noch nicht so erhöhen soll, und er versuchte ihn zu stoppen. Hazrat Sa'ad wurde wütend und sprach zu Umayya, lass mich in Ruhe und unterstütze ihn nicht. Also unterstützte Abu Jahal nicht bei dieser Sache. Ich habe vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm gehört, beziehungsweise er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, dass er dich töten wird. Das heißt, er hat eine Prophezeiung bezüglich deines Todes gegeben. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, diese Leute, also die Gefährten des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, werden dich töten. Umayya fragte, bin ich damit gemeint? Hazrat Sa'ad antwortete, ja, du bist gemeint. Umayya fragte, wird es in Mekka geschehen? Sa'ad antwortete, das weiß ich nicht. Umayya sprach, als er dies hörte, bei Gott, wenn Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, eine Sache äußert, dann spricht er keine Lüge. Dann ging er zurück zu seiner Frau und sagte, weißt du, was mein Yatrabi-Bruder zu mir gesagt hat? Sie fragte, was hat er gesagt? Umayya sagte, er hat von Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm gehört, dass er gesagt habe, dass er mich töten wird. Seine Frau sagte, bei Gott, Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, spricht keine Lüge. Dies war die Prophezeiung, die Umayya Angst eingeflößt hat. Daher wollte er nicht gegen die Muslime in den Krieg ziehen. Hazrat Abdullah bin Masud sagte, als nun die Menschen nach Badr loszogen und ein Rufer nach Unterstützung kam, sagte die Frau von Umayya, kannst du dich nicht mehr an die Sache erinnern, die dein Yatrabi-Bruder zu dir gesagt hat? Er beabsichtigte dann zu gehen. Jedoch sagte Abu Jahal zu ihm, du bist einer der Oberhäupter dieses Tales, daher solltest du wenigstens für 1 bis 2 Tage mitgehen. Sodann ist er mit ihnen für 2 Tage mitgegangen und Allah hat ihn töten lassen. Einige Biografen haben auch diesen Punkt angesprochen, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, dass er ihn töten wird. Jedoch hat der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihn selbst nicht getötet. Die Erläuterung ist folgende. Die Bedeutung war jene, dass er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, der Grund für seine Tötung sein wird. Denn außer dem Bruder von Umayya bin Khalf mit dem Namen Ubay bin Khalf hat er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, niemanden getötet. Diese Person hat der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, bei der Schlacht von Uhud getötet. Dann schreibt der Erläuterer, Hazrat Sa'ad habe zu Umayya gesagt, dass die Gefährten von Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ihn töten werden. Denn wie bereits erwähnt, wird in der Überlieferung auch erwähnt, dass er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, oder seine Gefährten ihn töten werden. Kurzum, er wurde getötet und es ist nicht notwendig, darüber zu diskutieren, wer ihn getötet hat. Es war eine Prophezeiung, die sich erfüllt hat. Genauso fürchtete sich auch Abu Lahab, in die Schlacht zu ziehen. Er hatte an seiner Stelle eine Person mitgeschickt und ist nicht selbst zur Schlacht gezogen. Der Grund, warum er nicht mitgegangen ist, war der Traum von Atika bin Abdul Muttalib. Er pflegte zu sagen, dass der Traum von Atika so sei, als würde man eine Sache von der Hand entgegennehmen, also eine sehr sichere Angelegenheit. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Saib hat dazu Folgendes ausgeführt. Es gab nur 2 Personen, die gezögert haben, an dieser Schlacht teilzunehmen. Es war Abu Lahab und Umayya bin Khalf. Ihr Zögern war nicht aufgrund des Mitgefühls gegenüber den Muslimen, vielmehr fürchtete sich Abu Lahab vor dem Traum seiner Schwester Atika bint Abdul Muttalib. Ein Traum, den sie 3 Tage vor dem Kommen des Samsams gesehen hatte, in der die Zerstörung der Quraysh sichtbar war. Umayya bin Khalf war aufgrund der Prophezeiung in Furcht, den der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, über seine Tötung gemacht hatte.
Die Kenntnis dazu hatte er in Mekka zu Sa'ad bin Mu'ad erhalten. Es bestand jedoch die Befürchtung, dass wenn diese beiden Oberhäupter der Quraysh zurückbleiben, die Bevölkerung von Mekka beeinflusst wird. Daher haben die anderen Oberhäupter der Quraysh sie motiviert und auf ihr Ehrgefühl hingewiesen und sie dadurch überzeugt. Während Umayya sich selbst bereit erklärte, hat Abu Lahab eine andere Person dafür bezahlt, an seiner Stelle zu treten. Nach 3 Tagen der Vorbereitung war eine Armee von 1000 Soldaten bereit, aus Mekka loszuziehen. Das Heer befand sich noch in Mekka, als einigen Oberhäuptern der Mekkaner der Gedanke aufkam, dass aufgrund des Streits zwischen den Banu Kanana und Banu Bakr die Banu Kanana die Gunst der Abwesenheit ausnutzend Mekka angreifen könnten. Deshalb waren einige Quraysh nicht ganz sicher. Doch ein Führer der Banu Kanana namens Suraka bin Malik bin Josham, der sich noch in Mekka befand, versicherte ihnen, dass es gegen Mekka keinen Angriff geben werde. Suraka war in der Feindschaft gegen die Muslime so stark, dass er mit dem Heer bis nach Badr gekommen war. Doch als er das muslimische Heer sah, war er so beeindruckt, dass er vor Kriegsbeginn mit seinen Anhängern zurückkehrte. Bevor die Quraysh von Mekka losgezogen sind, gingen sie zur Kaaba, um zu beten. Sie beteten: O Gott, jene Partei, die in deinen Augen angesehener ist, hilf dieser Partei und vernichte die andere Partei. Danach brachen die Mekkaner sehr motiviert aus Mekka auf. Sie hatten schon zu Beginn für ihre Zerstörung gebetet. Anfangs betrug die Größe ihres Heeres 1300. Doch da die Banu Sora und Banu Adi das Heer verließen, betrug ihre Anzahl gemäß einer Überlieferung nur noch 950 und gemäß einer anderen Überlieferung 1000. Gemäß einer Überlieferung hatten sie 100 bzw. 200 Pferde, 700 Kamele und 600 Ausrüstungen. Darüber hinaus hatten sie Pfeile und Waffen in übermäßiger Anzahl. Über die Vernichtung der mekkanischen Führer gibt es einen Traum von Juhaym bin Salt. Die Quraysh verließen Mekka und trafen in Juhfa ein. Juhfa liegt auf dem Weg nach Medina ca. 82 Meilen von Mekka entfernt. Juhaym bin Salt berichtete ihnen, dass er im Traum einen Mann auf einem Pferd reitend sah. Mit ihm war auch ein Kamel. Er sagte, dass Utbah bin Rabia ermordet wurde. Shayba bin Rabia ermordet wurde. Abu Hakam bin Sham, also Abu Jahal, wurde ermordet. Umayya bin Khalf wurde ermordet. Und dieser und jener wurde ermordet. Er erzählte alle Führer, die in der Schlacht ermordet wurden. Dann bohrte er sein Schwert in den Nacken des Kamels und ließ ihn zu den Zelten der Quraysh laufen. Dann bohrte er. Es gab kein Zelt, welches nicht mit dem Blut des Kamels befleckt wurde. Als Abu Jahal das hörte, verspottete er ihn und sagte, dass aus den Banu Mutlib noch ein Prophet entstanden sei. Wenn wir morgen in die Schlacht ziehen, werden wir sehen, wer ermordet wird. Wie bereits erwähnt, kehrte Abu Sufyan wieder zurück. Er ließ Abu Jahal mitteilen, dass er die Schlacht nicht zu führen hätte und heimkehren solle. Wie bereits erwähnt, ging Abu Sufyan dem Heer voraus und erreichte eine Wasserstelle. An dieser Wasserstelle fragte er einen Mann, ob hier eine außergewöhnliche Karawane vorbeigezogen sei. Der Mann sagte, dass zwar keine außergewöhnliche Karawane vorbeigezogen war,
Es sind jedoch zwei Männer gekommen, die ihre Kamele auf diesem Berg gesetzt haben und ihre Eimer mit Wasser gefüllt. Und im Anschluss ihre Kamele auf diesen Berg gesetzt haben und ihren Eimer mit Wasser gefüllt haben und wieder gegangen sind. Abu Sufyan ging an die Stelle, wo sie ihre Kamele gesetzt hatten, und begutachtete den Kot und fand in ihm Dattelkerne aus Medina. Er ging zurück zu seinen Anhängern und ließ ihre Kamele umkehren und brach zur Küste auf. Er ließ Badr rechts von ihm. Dies habe ich in der letzten Chutba bereits erwähnt. Nachdem Abu Sufyan seine Anhänger in Sicherheit gebracht hatte, ließ er eine Botschaft an Abu Jahal schicken, dass du in die Schlacht gezogen bist, um deine Karawane, Männer und Vermögen zu schützen. Diese sind nun beschützt, deshalb kehre zurück. Doch Abu Jahal sagte bei Gott, wir werden nicht zurückkehren, ehe wir nicht Badr erreichen. Badr war eines der Orte in Arabien, welche für Veranstaltungen bekannt war. Jedes Jahr fand dort ein großer Basar statt. Er sagte, wir werden dort 3 Tage verbleiben, ein Kamel schlachten, zu essen geben und Alkohol zum Trinken anbieten. Unsere Dienerinnen werden vor uns Lieder singen. Ganz Arabien wird über unsere Reise und unsere Armee hören. Sie werden sich dann sicherlich stets vor uns fürchten. Daher sollt ihr weiter voranschreiten. Dies sagt er, um Ehrfurcht einzuflößen, und dass sie gewiss mit der Armee dorthin gehen werden. Mit ihnen war auch der Stamm Banu Zuhra. Darüber steht geschrieben, dass dieser Stamm beschloss zurückzukehren. Als man die Nachricht von Abu Sufyan erhalten hatte, sagte Akhnas bin Sharik, der ein Verbündeter des Stammes Banu Zuhra war, O Banu Zuhra, Allah hat euer Vermögen beschützt und euren Freund Makhzama bin Nofel ebenfalls gerettet. Er war in der Karawane von Abu Sufyan anwesend. Ihr seid von euren Häusern deshalb aufgebrochen, damit ihr Makhzama retten könnt und euer Vermögen schützt. Ihr könnt mich als mutlos bezeichnen, da die Leute sagen werden, dass man mutlos sei, weil man zurückgekehrt ist. Er sagte, ihr könnt mich als mutlos bezeichnen, aber ich sage euch, dass ihr zurückkehren sollt. Denn es ist nicht mehr notwendig aufzubrechen, da man keinen Schaden zu befürchten habe. Lasst euch nicht von den Worten Abu Jahals beeinflussen. Daher sind sie zurückgekehrt und keine Person der Banu Zuhra hat an der Schlacht teilgenommen. Ferner hat keine Person aus dem Stamm Banu Adi bin Ka'b an der Schlacht teilgenommen. Sie sind alle zurückgekehrt. Die Armee der Quraysh schritt weiter voran. Der Sohn von Hazrat Abu Talib, war auch in dieser Armee vertreten. Mit den Leuten der Quraysh wurden einige Gespräche geführt. Die Quraysh sagten hebig, bei Gott, O Banu Hashim, wir wissen das, obwohl du mit uns mitgegangen bist. Jedoch ist dein Mitgefühl mit Mohammed, Friede und Segen Allah sein auf ihm verbunden. Dies hörend ist Talib mit einigen seiner Freunde wieder nach Mekka zurückgekehrt. In einer Überlieferung heißt es, Talib bin Abu Talib ist gezwungenermaßen mit den Ungläubigen mitgegangen. Er ist weder bei den Gefangenen gelistet, noch hat man ihn bei den Toten gesehen, und ebenfalls ist er nicht nach Hause zurückgekehrt. Die Quelle hierzu ist Tabari. Hiernach ist die restliche Streitkraft, die von 1300 auf ungefähr 1000 zurückgegangen war, weitergezogen. Sie machten Halt in der Nähe von Badr hinter einem Hügel. Dann gibt es noch zu berichten über den Beginn der Reise des heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm von Medina und die Anzahl der Muslime. Dazu heißt es, der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm ist am Samstag, am 12. Tag des Ramadans, im 2. Jahr nach der Hijra von Medina losgezogen. Mit ihm waren etwas mehr als 300 Personen. Unter diesen waren 74 Muhajirin und die restlichen waren Ansar. Dies war die erste Auseinandersetzung, bei der auch die Ansar teilgenommen haben. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, gebot Hazrat Usman bin Affan anhu, in Medina zu bleiben, da seine Ehefrau Ruqayya bint Rasulullah, die Tochter des Gesandten Allahs, erkrankt war. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Usman
selbst krank gewesen ist, aber die Überlieferung, dass seine Ehefrau krank gewesen war, ist bekannter. In den meisten Überlieferungen wird eine Anzahl von 313 Muslimen genannt. In Sahih Bukhari steht, dass Hazrat Bara bin Azam überliefert, dass die Gefährten des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, die in der Schlacht von Badr teilgenommen hatten, mitgesagt haben, dass sie in der Anzahl so groß waren, wie die Gefährten von Talut, die mit ihm den Fluss überquert hatten. Das heißt etwas mehr als 310 Personen. Hazrat Bara pflegte zu sagen, bei Gott, mit Talut haben nur Gläubige den Fluss überquert. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm den Gefährten befahl, eine Zählung durchzuführen. Nach der Zählung informierten sie den heiligen Propheten Friede und Segen Allah seien auf ihm, dass sie 313 Personen waren. Der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm freute sich sehr und sagte, wir sind in der Anzahl so groß wie die Gefährten von Talut. Hazrat Muslim Maud anhu sagt über die Anzahl der Teilnehmer der Schlacht von Badr folgendes. Wir sehen, dass die Gefährten zur Schlacht von Badr mit einer Anzahl von 313 Mann aufbrachen. Wenn sie statt 313 Personen in einer Anzahl von 600 oder 700 Personen aufbrechen würden und auch Gefährten, die in Medina zurückgeblieben waren, sich ihnen anschließen würden, wäre die Schlacht viel günstiger verlaufen. Jedoch hatte Allah den heiligen Propheten Mohammed, Friede und Segen Allah seien auf ihm, über diese Schlacht informiert. Dazu verbat er dem heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, auch irgendjemanden über diese Schlacht zu erzählen. Der Grund dafür war, dass Allah einige frühere Prophezeiungen erfüllen wollte. Zum Beispiel war die Anzahl der Gefährten 313. In der Bibel war die Prophezeiung vorzufinden, dass die Begebenheit, die sich mit Jadon ereignete, sich auch mit dem heiligen Propheten Friede und Segen Allah seien auf ihm und seinen Gefährten ereignen würde. Als der Prophet Jadon mit seinem Feind kämpfte, war seine Truppe 313 Mann groß. Wenn die Gefährten des heiligen Propheten Friede und Segen Allah seien auf ihm erfahren hätten, dass sie für einen Krieg aus Medina aufbrachen, würden alle Gefährten aufbrechen und ihre Anzahl würde 313 Personen übersteigen. Unter Berücksichtigung dieser Weisheit hat er diese Angelegenheit verschwiegen, damit die Anzahl der Gefährten nicht die Zahl 313 überschritt. Denn nur der Marsch von 313 Gefährten konnte die Prophezeiung erfüllen. Aus diesem Grund war es wichtig, die Nachricht über die Schlacht zu verheimlichen. Auf dem Schlachtfeld angekommen wurden den Gefährten gesagt, dass sie sich mit dem Heer von Quraysh auseinandersetzen müssen. Über den Eifer zum Dschihad einer Frau namens Waraka bint Nofel heißt es, als der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm die Reise nach Badr antreten wollte, sagte Hazrat Waraka zum heiligen Propheten Friede und Segen Allah seien auf ihm, O Gesandter Gottes, erteilen Sie auch mir die Erlaubnis zur Teilnahme am Dschihad. Ich werde an Ihrer Seite die Verletzten versorgen. Vielleicht gewährt Allah mir auch den Märtyrertod. Der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm antwortete, bleibe in deinem Haus. Allah wird dir das Märtyrum gewähren. Diese Gefährtin hatte den heiligen Koran gelesen und der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm pflegte es, sie zu besuchen und gab ihr den Namen Shahida, die gemacht hatte. So begannen auch die normalen Muslime, sie als Shahida zu betiteln. In der Ära von Hazrat Umar als Khalifen wurde Hazrat Waraka von einem Sklaven und einer Sklavin in einem Tuch gewickelt und erdrosselt. Über diesen Sklaven und der Sklavin hatte sie in ihrem Testament geschrieben, dass sie beide nach ihrem Tod die Freiheit geschenkt bekommen würden. Die Mörder wurden auf dem Befehl von Hazrat Umar anhu erhängt. Hazrat Umar anhu sagte, der heilige Prophet Friede und Segen Allah seien auf ihm, hat die Wahrheit gesprochen. Er pflegte Folgendes zu sagen: Begleitet mich, lasst uns Shahida einen Besuch abstatten. Als der heilige Prophet zu ihr nach Hause ging, pflegte er auch Hazrat Umar anhu mitzunehmen. Über die Einzelheiten der Widerstandsfähigkeit des islamischen Heeres findet man Folgendes. Gemäß einer Überlieferung besaßen die Muslime 5 Pferde. Laut anderen Überlieferungen besaßen sie nur 2 Pferde. Ein Pferd war das von Miqdad und das andere von Hazrat Zubair. Hazrat Ali anhu überlieferte, dass es am Tage von Badr außer Hazrat Miqdad keinen anderen Reiter gab. Die maximale Anzahl von Pferden, die angegeben wird, beläuft sich bei
5 Tieren. Die Muslime besaßen 60 Kettenhemden. Die Anzahl der Kamele beläuft sich bei 70 oder 80 Tieren, die von allen abwechselnd bestiegen wurden. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, Hazrat Ali und Hazrat Marsad bin Abu Marsad ritten abwechselnd ein Kamel. Als der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, an der Reihe war, zu Fuß zu gehen, sagten seine beiden Gesellen zu ihm: O Prophet Gottes, wir wollen an Ihrer Stelle zu Fuß gehen. Bleiben Sie auf dem Reittier. Daraufhin erwiderte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm: Du bist nicht stärker als ich. Weder bin ich im Vergleich zu euch beiden befreit von Lohn und Tugenden. Ich möchte auch den Lohn für diese Reise und Expedition erhalten. Für die Gefährten gab es ein Gebet vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm. Darüber heißt es, dass auf der Reise, als ein Ort überquert wurde, der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, für seine Gefährten folgendes Gebet sprach: O mein Herr, Sie sind barfüßig, gewähre ihnen Reittiere. Sie sind unbekleidet, gewähre ihnen Kleidung. Sie sind hungrig, lasse sie sich satt essen. Sie sind mittellos, mache sie durch deinen Segen wohlhabend. Das Gebet wurde erhört. Unter den Rückkehrern von der Schlacht von Badr gab es niemanden, der sich wünschte, ein Reittier zu besteigen und er daraufhin nicht 1 bis 2 Kamele fand, die er nutzen konnte. Auf der gleichen Weise fanden diejenigen, die keine Kleidung besaßen, Kleidung. Sie erhielten so viel Reiseproviant, dass sie beim Essen mit keiner Knappheit zu kämpfen hatten. So erhielten sie für die Freilassung von Kriegsgefangenen so viel Entschädigung, sodass jede Familie vermögend wurde. Einige Menschen verblieben in Medina. Dann gab es einige minderjährige Teilnehmer, denen der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, befahl, zurückzukehren. Darüber heißt es, der Aufruf nach Badr aufzubrechen öffentlich war, jedoch wurde hierfür nicht viel Zeit gegeben, um sich vorzubereiten. In einer Überlieferung heißt es, einige Gefährten baten den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, dass sich ihre Reittiere nicht weit entfernt von Medina befänden und sie gerne holen wollen. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, verbat es ihnen. So blieben diese Menschen zurück und sie nahmen zu Fuß teil. Hier steht, dass es ein öffentlicher Aufruf war. Es war zwar ein öffentlicher Aufruf, dennoch gab es Bedingungen und der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, gab auch niemandem die Möglichkeit, Vorbereitungen zu treffen, damit auch nicht zu viele Menschen aufbrechen konnten. Dann heißt es auch, dass einige aufrichtige Personen aufgrund von verschiedenen Gründen die Erlaubnis erhielten, zurückzubleiben. So wird Hazrat Usman, der schon vorhin erwähnt wurde, so war auch die Mutter von Abu Umma bin Selba krank. Er hatte sich aber vorgenommen, teilzunehmen. Aber der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, befahl ihm, bei seiner Mutter zu bleiben. Als der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, von der Schlacht von Badr zurückkehrte, war seine Mutter bereits verstorben. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, ging zu ihrer Grabstätte und betete für sie. Hazrat Sa'ad bin Ubadah, der die Menschen mit großem Eifer für die Reise mobilisierte, wurde von einer Schlange gebissen und blieb in Medina zurück. So hielt der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, auf der Reise an einem Ort an, und wies die minderjährigen Teilnehmer an, zurückzukehren. Darunter befanden sich auch Umar bin Abi Waqas. Als er über den Befehl zur Rückkehr von Minderjährigen erfuhr, fing er an zu weinen. Daraufhin erlaubte ihm der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, an der Schlacht teilzunehmen. So nahm er an der Schlacht teil und starb den Märtyrertod. Unter den minderjährigen Teilnehmern, die zurückgeschickt wurden, befanden sich Usama bin Zaid, Rafi bin Khadij, Bara bin Azib, Usaid bin Zuhair, Said bin Akram und Said bin Sabit. Hazrat Muslim Maud anhu sagt, heute ist die Zeit gekommen, wo die Menschen nach Entschuldigungen und Ausreden suchen, um sich vor der Opferleistung für den Islam und den Glauben zu schützen. Und wenn die Zeit gekommen ist, dann sagen sie, wir haben diese Probleme und jene Hürden, aber unter der bereinigenden Kraft des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah seien auf ihm, ist in den Muslimen jene Opferbereitschaft entstanden, dass sie nicht nur Männer oder erwachsene Frauen, auch Kinder voll diesem Eifer und Elan zu sehen waren.
Bis sogar zum Zeitpunkt von der Schlacht von Badr der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Gefährten zu sich gerufen hat, damit er jene Menschen von ihnen ansprechen kann, die fähig genug sind für den Krieg. Sodann heißt es über einen Jungen oder andere Gefährten, erwähnen dies und auch er selbst erwähnt es. Als die Menschen dort standen, so haben auch diese in diesem Eifer, dass sie nun die Möglichkeit haben, für den Islam ihr Leben zu geben, sich zu ihnen gestellt. Da er klein war und vor den anderen klein aussah, so hatte er die Angst, dass er vielleicht nicht ausgewählt wird. Deshalb stellte er sich auf die Zehenspitzen und er hat die Ferse angehoben, damit sein Körper höher ausschaut. Und er drückte die Brust nach außen, damit er nicht als schwach gilt. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte, es soll keiner unter 15 Jahren genommen werden. Als er beim Auswählen zu ihm gelangte, sagte er, das ist ein Kind. Wer hat es hier aufgestellt? Nehmt ihn hinweg. Aber wenn es heute so geschehen würde, so würde solch ein Kind Freudensprünge machen. Ich bin bewahrt geblieben. Aber als das Kind getrennt wurde, weinte es so viel, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm Gnade zeigte und er sagte, okay, das Kind kann ausgewählt werden. Den Emir in dieser Reise, den der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm für Medina auserwählt hatte, so steht über diesen geschrieben, als er nach Medina auswanderte, hat er hinter sich Abdullah ibn Maktum zum Emir von Medina ernannt. Aber als er nach Roha gelangt war, welches auf einem Abstand von 36 Meilen von Medina war, so dachte er wahrscheinlich, dass Abdullah ein blinder Mann ist. Und die Ankunft von der Armee der Quraysh ist in aller Munde. Und so sollte nach dem heiligen Propheten in Medina das System stabil bleiben. Er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, hat Abu Lubaba Munzir nach Medina zurückgeschickt und ihn zum Emir ernannt. Über Abdullah ibn Maktum hat er den Befehl gegeben, dass er nur der Imam für das Gebet sei. Aber die organisatorischen Aufgaben soll Abu Lubaba bewältigen. Für die oben lebenden Menschen in Medina also hat er Ahsan bin Adi als separaten Amir ernannt. Über die Fahne der islamischen Armee steht geschrieben, dass der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Flagge der islamischen Armee Hazrat Musab bin Umair übertragen hat. Diese war in weißer Farbe. Außerdem gab es 2 schwarzfarbige Flaggen. Einer von diesen war bei Hazrat Ali, dessen Name war Ukab. Diese Flagge wurde aus dem Umhang von Hazrat Aisha hergestellt. Und die andere Flagge war bei einem Gefährten der Ansar. Gemäß einer Überlieferung hatte die islamische Armee 3 Fahnen. Die Flagge der Auswanderer war bei Hazrat Musab bin Umair. Die Flagge der des Stammes war bei Hazrat Khabab bin Munzir. Und die Flagge des Stammes Aus war bei Hazrat Sa'ad bin Mu'ad. Hazrat Khabab bin Jubair war auch mit im Krieg. Unterwegs bei einem Ort angekommen, verletzte er sich, weil ein Stein auf seinem Bein gefallen war. Das Bein begann zu bluten. Daher war er nicht mehr in der Lage zu gehen. Deshalb ging er zurück nach Medina. So hat der heilige Prophet auch für ihn in der Kriegsbeute einen Teil festgelegt. Nach der Auffassung einiger Gelehrten war er in der Schlacht von Badr dabei. Aber die richtige Überlieferung ist, dass er zurückgegangen ist. Darüber, dass man die Hilfe eines Ungläubigen ablehnen sollte, so steht darüber geschrieben. In Medina gab es eine Person namens Habib bin Jassaf, die sehr stark und mutig war. Diese Person hat mit dem Stamm Khazraj zu tun und bis zur Schlacht von Badr wurde er noch kein Muslim. Aber er ist auch mit seinem Stamm Khazraj zum Krieg aufgebrochen. Er hat auch die Hoffnung, wenn der Krieg gewonnen ist, dass er auch Kriegsbeute bekommen wird. Die Muslime haben sich sehr gefreut, dass auch er sich mit ihnen am Krieg beteiligt. Aber der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, sagte zu ihm, nur jener kann mit uns zum Krieg gehen, der unseren Glauben trägt. In seiner Überlieferung heißt es, geht du zurück. Wir möchten keine Hilfe von einem Ungläubigen nehmen. Habib bin Jassaf kam dann ein zweites Mal zum heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Aber der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, hat ihn auch ein zweites Mal zurückgeschickt. Als er dann ein drittes Mal kam, so sagte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, zu ihm, glaubst du an Allah und seine Propheten? Er sagte ja. Und danach wurde er zu einem Muslim. Und er kämpfte im Krieg mit viel Tapferkeit. In der Reise wird auch die Jagd von Hazrat Sa'ad
nach einem Reh erwähnt. An einer Stelle hat der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm zu Hazrat Sa'ad bin Waqas gesagt: O Sa'ad, schau dir das Reh an und erlege es mit dem Pfeil. Er sah unterwegs ein Reh und der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm stand auf und er legte sein Kinn zwischen die Schultern und die Ohren von Hazrat Sa'ad und sagte: Werf den Pfeil. O Allah, korrigiere sein Visier. Dann warf er den Pfeil, so verfehlte sein visiertes Ziel nicht das Reh. Daraufhin lächelte der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm. Hazrat Sa'ad lief hin und er ergriff das Reh, als es noch lebte. So hat er es geschlachtet und erhob es und brachte es zurück. Auf dem Befehl des heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm wurde es unter den Gefährten aufgeteilt. Der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm führte seine Reise weiter. Als er am Ort Safra ankam, das ist ein sehr grünes Tal voller Dattelpalmen, welches von Badr sich auf der Entfernung von einem Marhala befindet. So hat er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, um Informationen über Abu Sufyan zu erlangen, 2 Personen in der Schlacht von Badr entsandt. Auch selbst ging er mit der Armee weiter, bis er ein Tal namens Firan überquerte und an einem Ort rastete. In der Nähe vom Tal Safra war ein anderes Tal. Beide Personen, die der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm gesandt hatte, um Informationen zu erlangen, so gingen diese beiden und kamen in Badr an. So hat er dort in der Nähe vom Wasser seine Kamele hingesetzt. Dann nahm er seinen Krug und fing an, das Wasser zu schöpfen. Beide hörten dort die Stimmen 2 Mädchen, welche gemeinsam zum Wasser kamen. So sagte einer zu der anderen: Die Karawane wird morgen oder übermorgen kommen. Ich werde bei diesen arbeiten und dann deine Schulden begleichen. Außer diesen Mädchen war noch ein anderer Mann bei diesen. Dieser Mann sagte: Du sagst die Wahrheit. Die gesandten Männer des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, hörten diese Aussagen und beide ritten auf ihren Kamelen und kamen dann zurück. Sie berichteten dem Propheten alles, was sie gehört hatten. So sagten sie: Es kommt eine Armee. Als dann diese Nachricht den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erreicht hatte, so ist er dann noch aufmerksamer geworden. Die weiteren Einzelheiten werden in Zukunft inshallah erwähnt werden. An dieser Stelle möchte ich einige Verstorbene erwähnen. Ein Janaza ist in Anwesenheit. Es ist von Sheikh Ghulam Rahmani Sahib aus UK. In den vergangenen Tagen ist er im Alter von 92 Jahren verstorben. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren, ist unsere Heimkehr. Er war der Sohn von Hazrat Sheikh Rahman Ghilani Sahib, welcher ein Gefährte des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, war. Und Sheikh Rahmatullah Sahib, der eine lange Zeit in Karachi gedient hat. Er war auch der Amir der Jamaat in Karachi eine Zeit lang. So war er sein Schwiegersohn. Und der Vater von Sheikh Ghulam Rahmani Sahib hat im Jahr 1902 die Reise von Qadian unternommen. Und er hat den verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, gesehen. Er sagte dies und glaubte sofort an den verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, dass dieses Gesicht nicht das eines Lügners sein kann. Ghulam Rahmani Sahib kam 1958 nach Großbritannien. Hier hat er seine Ausbildung als elektrischer Ingenieur gemacht. Dann hat er eine lange Zeit hier im Medical Research Council gearbeitet. Viele Jahre diente er als nationaler Generalsekretär, mehr 10 Jahre als Vorsitzender der Jamaat Southall. Er bemühte sich sehr für die Zusage des lokalen Gemeinderats für die Errichtung eines Missionarhauses in Southall. Allah, der Allmächtige, segnete diese Bemühungen auch sehr. Als in einem Haus das Missionshaus eingerichtet wurde, beschwerte sich ein Nachbar bei der Projektleitung der Stadt. Diese entschied sich zur Prüfung des Sachverhalts, das Haus vorübergehend zu schließen. Doch Herr Rahmani Sahib legte mit großer Mühe und Anstrengung seine Sichtweise der Projektleitung vor. Das Resultat war, dass er mit der Gnade Allahs des Allmächtigen erfolgreich war und die Entscheidung fiel zugunsten der Jamaat aus. Herr Rahmani Sahib veranstaltete jahrelang im Missionshaus Southall wöchentlich Klassen und brachte viele Jugendliche der neuen Generation die Lehren des Islam und Ahmadiyyat nahe.
1996 wurde er zum nationalen Sekretär von Al-Wasiyyat ernannt. Als sich 2005 bezüglich der Wasiyyat, des Testaments, die Anweisung gab, dass 50% der Genderzahler Musian sein sollten, bemühte er sich diesbezüglich. Er rief immer wieder dazu auf und digitalisierte und strukturierte die Abteilung Al-Wasiyyat. Der Verstorbene verrichtete stets die Gebete, das Fasten und die Rezitation des Heiligen Koran. Er redete sehr eloquent und war Herr eines sanften Gemüts. Er redete wenig und ging mit allen liebevoll und sanft um. Er war ein frommer, mitfühlender und aufrichtiger Mensch. Zum Khilafat hatte er eine hingebungsvolle Bindung der Gehorsamkeit. Er hatte auch die Glückseligkeit, die Hajj, also die Pilgerfahrt zum Hause Gottes zu unternehmen. Der Verstorbene war Musi. Zu den Hinterbliebenen gehören neben der Ehefrau Frau Jamila Rahmani Saiba ein Sohn Khalid Rahmani und eine Tochter Aisha. Herr Dr. Nasim Rahmatullah Saib, der Vorsitzende der Webseite Al-Islam, ist auch sein Schwager. Herr Lek Tahir Saib, Missionar der Gemeinde, schreibt, jeden Monat kam er zur Fazl-Moschee. Er zahlte auch eine hohe Summe in die Gender ein und ging dann mit der Quittung wieder. Zu der Zeit kannte ich ihn nur so viel. Doch auf meinem Gemüt wirkte sich seine Wohltat aus. Ein ausführliches Kennenlernen fand 1990 statt, als ich hier nach Southall geschickt wurde. Seine Einstellung als Missionar, er sagt, damals war er Vorsitzender der Jamaats in Southall. Die Instandhaltung des Missionshauses machte er so, als wäre es sein Haus gewesen. Er verbrachte viel Zeit im Missionshaus. Er reinigte und putzte es auch. Die Ausweitung des Missionshauses fand auch zu seiner Zeit statt. Er war sehr respektvoll. Mit Groß und Klein ging er liebevoll und sanft um und pflegte mit allen einen höflichen Umgang. Er achtete sehr auf die Gelder der Jamaat und war selbstlos. Diese Eigenschaften, die eben erwähnt wurden, habe ich auch in ihm gesehen. Er war immens demütig und eine extreme Bindung der Loyalität zu Khilafat war vorhanden. Er war sehr fortgeschritten darin. Es gibt sehr wenige solche Menschen. Möge Allah, der Allmächtige, ihm gnädig sein, ihm vergeben, seine Ränge erhöhen und seine Kinder dazu befähigen, seine Tugenden fortzuführen und zu verinnerlichen. Das zweite Totengebet ist in Abwesenheit. Der Leichnam von Herrn Rahmani Saib ist ja vor Ort. Inshallah wird sein Totengebet nach dem Freitagsgebet verrichtet werden. Mit diesem gibt es aber auch ein paar Totengebete in Abwesenheit. Das erste dieser Totengebete ist von Herrn Tahir Ag Mohammed Saib. Er war von Mahdiabad, Dori, Burkina Faso. Er verstarb in den vergangenen Tagen. Sein Alter war 44 Jahre. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Der leitende Missionar schreibt, sein Vater hatte die Glückseligkeit, 1999 das Bad abzulegen. Doch er legte das treue Gelübde nicht ab. Dann im Alter von 19 Jahren hatte er Probleme im Fuß. Zur Behandlung ging er nach Ouagadougou. In seiner Krankheit betete er sehr, dass Allah der Allmächtige ihm den richtigen Weg zeigen möge. Wenn Ahmadiyyat wahrhaftig ist, dann soll er ihn recht leiten. In seiner Jugend hatte er also den Drang, über die Religion zu lernen und betete auch zu Allah, dem Allmächtigen. Während der Behandlung erlangte er aufgrund verschiedener Träume die Zufriedenheit und nach seiner Rückkehr legte er das Bad ab. Dann erlernte er vom Nähzentrum der Jamaat die Arbeit des Schneiders. Dies machte er dann auch zu seiner Einnahmensquelle. An diesem Eid al-Fitr sollten Kleider für die Familien der Märtyrer von Burkina Faso genäht werden. Kein Schneider wollte diese Arbeit machen. Als der Missionar Herr Rana Farouk Saib ihn fragte, nahmen er und seine Frau diese Aufgabe an. Sie arbeiteten Tag und Nacht und nähten Kleider für 70 Leute und schickten diese noch vor Eid zu. Herr Ag Mohammed Saib hat auch große Freude an Tabligh. Er führte auch sehr vernünftige Gespräche, gebildet oder nicht gebildet, doch er sprach auf jeden Fall sehr gut Französisch. Sein Bein war aufgrund von Krebs oberhalb des Knies amputiert worden. Vor einigen Tagen kam es wieder zu Beschwerden. An der amputierten Stelle schwoll das Bein an. Doch da die aktuelle Lage im Land gefährlich ist, sind alle Wege zu den Krankenhäusern blockiert. So konnte er nicht zum großen Krankenhaus nach Ouagadougou und musste daher im lokalen Krankenhaus bleiben. Dort blieb er einige Tage und verstarb dann dort.
Seitdem er Ahmadi wurde, hat er große Freude am Tabligh. Er fand stets einen Weg. Er hat ein Smartphone gekauft und seinem Imam Al-Hajj Ibrahim Badaga Sahib gesagt, wir sollten damit aufnehmen und auf diese Weise Tabligh machen. Die Kosten hat er selbst dafür getragen. Er hinterlässt 2 Ehefrauen und 5 Töchter und Söhne. Möge Allah Ta'ala ihnen Geduld und Trost schenken und mögen sie die rechtschaffenen Taten weiterführen und die Ränge des Verstorbenen im Paradies erhöhen. Das nächste Janaza ist von Khawaja Daud Sahib. Er ist am 25. Mai im Alter von 80 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ein Sohn von ihm, Khawaja Fahid Ahmed, ist Murabi Silsila in Kharibas. Er sagt, dass in unserer Familie Ahmadiyyat durch meinen Großvater Khawaja Abdul Latif Sahib von Khawaja Ahmed bin Sahib kam. Der Großvater wurde von dem Großvater mütterlicherseits Khawaja Ghulam Muhammad in seinem Haus großgezogen, der durch die Gnade Allahs Ahmadi gewesen ist. Er sagt, mein Opa hat aufgrund der Erziehung durch ihn 1917 im Alter von 17 Jahren das Baiat-Gelübde abgelegt. Er war unter seinen Geschwistern der einzige Ahmadi gewesen. In Kanada hat er über einen längeren Zeitraum die Möglichkeit, der Jamaat zu dienen. Zuvor hat er in Pakistan in der Jamaat Islamabad lange Zeit die Möglichkeit, der Jamaat zu dienen. 1974 hat er als Qaid Majlis Islamabad zu Zeiten von Hazrat Khalifatul Masih III. Die Möglichkeit, anlässlich des Treffens in der pakistanischen Assembly dienlich zu sein. In diesem Zusammenhang hat Hazrat Khalifatul Masih III. Lobende Worte für ihn zum Ausdruck gebracht. Beruflich war er Civil Engineer gewesen. Zum Khilafat pflegte er eine liebevolle Beziehung. Der Jamaat dienlich zu sein, war er war jederzeit bereit, der Jamaat dienlich zu sein. Zum Zeitpunkt seines Todes war er in Jamaat Center gewesen. Es fand ein Amla-Meeting der Jamaat statt. Bevor er sich auf den Weg nach Hause machen wollte, verspürte er etwas Schmerz in der Brust und verstarb innerhalb weniger Minuten. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Der Verstorbene war Musi gewesen. Er hinterließ neben einer Ehefrau 5 Söhne und eine Tochter. Wie ich bereits sagte, ist ein Sohn Waqf Zindagi. Er ist Murabi in Kharibas. Er konnte aufgrund der Vorbereitung der dortigen Jalsa Salana nicht nach Kanada kommen, um das Janaza seines Vaters zu verrichten. Möge Allah Ta'ala ihm Geduld und Trost schenken und die Ränge des Verstorbenen im Paradies erhöhen. Als nächstes geht es um Said Tanveer Shah Sahib. Er ist auch aus Kanada, aus Saskatoon. Er ist in den vergangenen Tagen in Paraguay verstorben. Er war dort für Waqf Arzi gewesen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er hat einen Sohn, Sayyid Raza Shah, und er ist Murabi Silsila. Die Mutter von Tanveer Shah Sahib, Farooq Khanum Saiba, ist aus Turkmenistan mit ihrem Bruder Haji Janadullah und mit ihrer Mutter nach Qadian gegangen, um das Baiat abzulegen. Ihr Sohn schreibt, mein Großvater Sayyid Bashir Shah Sahib war von dem Gefährten des verheißenen Messias, Hazrat Abdul Sattar Shah Sahib, der Enkelsohn gewesen. Er war auch mit Hazrat Tahir verwandt. Der Verstorbene war ein treues Mitglied der Jamaat gewesen und stets bereit, der Jamaat zu dienen. Sein Sohn schreibt, er nahm uns immer zu Jamaat-Programmen mit und jeden Freitag nahmen wir für das Jumma-Gebet von der Schule frei und gingen zur Moschee mit ihm. Er legte großen Wert auf finanzielle Opferbereitschaft. Von seinen Einkommen legte er immer einen Betrag dafür zur Seite. Auch wies er seine Familie zu Hause und die Jamaat-Mitglieder darauf hin. Er machte gerne Tabligh. Oft sagte er, wir können wie gutes Tabligh in der Jamaat machen. In Paraguay sagte er mit Freude, dass er die Möglichkeit hatte, Wege zu 2 Baiats geschaffen zu haben. Er war sehr treu, demütig gewesen. Er hatte keinen Wunsch nach Reichtum und strebte auch nicht danach. Er war stets damit zufrieden, was Allah ihm gegeben hat. Er glaubte und vertraute Allah, dass er alle seine Bedürfnisse erfüllen wird. Wenn eine Schwierigkeit aufkam, sagte er, mach Dua, Allah wird es lenken. Und Allah tat es dann auch. Sein Sohn sagt, er sagte mir immer wieder, verstehe deine Verantwortung als Murabi und arbeite inbrünstig. Seine Frau sagt, wir waren 49 Jahre zusammen und ich habe gesehen und ich habe keine Schwäche in ihm gesehen. Zum Khalifen der Zeit hatte er eine liebevolle und treue Beziehung und auch die Kinder hielt er dazu an. Er ging auf den rechten Weg und hielt auch die Kinder dazu an. Sie sagt, in unserem Leben
hat er nie schlecht über jemanden gesprochen und achtete auch auf die Schwiegerfamilie. So hat er mich immer in Freude zu meiner Mutter geschickt, wenn sie mich gebraucht hat. Ein Murabi aus Paraguay, Abdul Nur Batin Saib, sagt, dass er in Kanada die Möglichkeit hatte, in verschiedenen Ämtern zu dienen. Doch dort gab es nie ein Zeichen von Stolz, Überlegenheit. Er hatte eine große Leidenschaft, der Jamaat zu dienen. Wohin er auch ging, pflegte er immer vollständig mit viel Liebe es als seine Pflicht verstehen, seine Aufgaben zu erfüllen. Er sagt, seine Persönlichkeit hinterließ einen tiefen Eindruck bei den Jugendlichen der Jamaat in Paraguay. Er lehrte sie Geduld, Güte und Gastfreundschaft. Der Sadr Jamaat in Regina, Habib und Rahman Saib, sagt, er war ein sehr aufrichtiger Diener der Gemeinde. Ein Lächeln zierte immer sein Gesicht. Ich habe ihn nie in Wut gesehen. Er ging mit viel Toleranz und Liebe mit den Mitarbeitern um. Nie sah man ihm ein Gefühl der Erschöpfung aufgrund des Dienstes an. Es schien, als ob er immer einen Drang hatte, das Wohlgefallen seines Herrn zu erzielen. Er hegte eine Liebe hohen Ranges zum Khilafat. Ein Konvertierter aus Paraguay, Ilyas Oliver Saib, sagt, ich hatte erst seit einem kurzen Zeitraum Kontakt zu ihm. Doch in diesem kurzen Zeitraum hat er für mich und meine Freunde ein hervorragendes Vermächtnis hinterlassen. Für diejenigen, die neu sind auf dem Weg des Islam. Von ihm haben wir Geduld gelernt. Wir haben gelernt, jederzeit hilfsbereit, entgegenkommend und gutmütig zu sein. Er sagt, er hat uns gelehrt, um jemandem etwas zu lehren, sei es nicht wichtig zu sprechen, sondern legt Handlungen an den Tag. Hierdurch lernen Menschen und gleichzeitig wird die Botschaft verbreitet. Möge Allah, der Allmächtige, Gnade und Vergebung erweisend mit dem Verstorbenen umgehen und seinen Kindern Geduld und Tapferkeit schenken und sie dazu befähigen, seine Frömmigkeiten aufrechtzuerhalten. Eine Erwähnung ist jetzt noch von Rana Muhammad Zafarullah Saib, der Murabi war. Er ist in den letzten Tagen verstorben. Er war der Sohn von Rana Atullah Khan Saib. Ende April war sein Ableben. Wahrlich Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Die Ahmadiyyat kam in seine Verwandtschaft zuerst durch seinen Großvater Rana Aladdin Saib, der im Jahr 1931 das Treuegelübde an der Hand des verheißenen Sohnes Raziyat al-Anhu ablegte. Nach dem Ablegen des Treuegelübdes wurde ihm gegenüber großer Widerstand geleistet und aufgrund dieses Widerstandes wurden einige Menschen abtrünnig. Einige seiner restlichen Verwandten wurden abtrünnig, doch er blieb standhaft und fuhr in der Verbreitung des Glaubens fort. Zafarullah Saib absolvierte 1987 die Jamia. Danach erhielt er für ununterbrochene 36 Jahre die Möglichkeit zum Dienst am Glauben. Die meiste Zeit des Dienstes bekam er zum Dienst am Glauben in verschiedenen Gebieten als Murabi. Sayyid Nehmatullah Saib Khani, er ist ein Prediger zurzeit in Ghana. Er sagt, Murabi Saib lebte in Peshawar. So, wo wir aus Afghanistan auswanderten. Es war im Jahr 1999 und 2000. Er war ein sehr schlichter, demütiger und ehrwürdiger Mensch. Er war sehr hart arbeitend, sehr liebend und sehr aufrichtig. Murabi Saib hat große Wohltätigkeiten der Jamaat in Afghanistan gegenüber geleistet. Er sagt, Allah hat uns 3 afghanische Murabiyan wegen ihm zu Murabiyan gemacht. Er war sehr mitfühlsam zu Armen. Er pflegte es heimlich, den Armen zu helfen. Seine Ehefrau erzählt, dass nachdem sie die Nachricht seines Ablebens hörten, kamen sehr viele Männer und Frauen zum Ausdruck des Beileids zu uns nach Hause, die keiner von uns kannte. Sie waren auch deswegen besorgt, weil Murabi Saib ihre Kosten auf sich genommen hatte. Er pflegte von Verwandten und Bekannten zu leihen und den Armen zu helfen. Was wird nun nach seinem Ableben aus uns werden? Sein Schwiegersohn, der Murabi Saib ist, sagt, ich habe Menschen wie Rana Muhammad Zafarullah Khan Saib nur selten gesehen.
die so selbstlos sind. Er sagt, ich habe keinerlei Ego-Arroganz in ihm gesehen. Er war der Erste zu vergeben. Und auch wenn sein Gegenüber falsch lag, war er trotzdem der Erste zu vergeben. Er war sehr liebend, stets anderen zu Hilfe kommend. Er hinterließ außer seiner Mutter und Ehefrau weiterhin 3 Töchter. Möge Allah, der Allmächtige, die Ränge des Verstorbenen erhöhen und mit ihm mit Vergebung und Gnade umgehen. Möge er auch seinen Kindern dazu befähigen, seine Frömmigkeiten aufrechtzuerhalten. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر